Hallo mitenand. Ja, wie ihr seht, ich bin endlich fähig. Tut es, Zuhörer. Tötet mich. Ja. Ich darf es endlich machen. Ich habe mich gefreut zuerst und so, aber jetzt, wo ich es wirklich kann. Hey, huere stark. Huere stark. Jetzt, wo ich es wirklich kann, finde ich es nicht mehr cool, Mann. Jetzt hat's, okay, ja, ich erlöse sie. Ich erlöse sie. So muss ich es sehen jetzt. Und ja. Bye, Astrid. Hm? Ich kann sie nicht töten, weil sie zu weit unten ist. Danke. Ich würde es nicht Was? Nein, nein, nein. glauben, wenn ich es nicht mit eigenen Ohren gehört hätte. Wie konnte Astrid uns das antun? Seltsamerweise habe ich nur Mitleid für sie. Ja, ich eben auch. Das ist verdammt strange. Haben sie gut Ich würde programmiert. Es nicht glauben, wenn ich es nicht mit eigenen Ohren gehört hätte. Wie konnte Astrid uns das Hey. Antun? Seltsamerweise habe ich nur Mitleid Fehlen für mir sie. Nur noch 21. Ah, ich habe erst zwei, dann habe ich wohl einen nicht. Dann habe ich wohl einen nicht dingselt. Abgespeichert, den ich mal gefunden habe, weil ich habe gemeint, es wäre mein dritter. Gut, also die Reinigung. Astrid ist tot. Ja, Es ist, wie es sein soll. Möge sie Erlösung in der Leere finden. Doch solange ihr lebt, lebt auch die dunkle Bruderschaft. Wir müssen unseren Kontrakt erfüllen. Kaiser Titus Mede der Zweite muss beseitigt werden. Okay. Sprecht mit Amaund Motierre in der beflaggten Mähre in Weißlauf. Er wird den Aufenthaltsort des wahren Kaisers kennen. Doch zuerst informiert Nazir über eure Pläne. Denn ihr seid der Zuhörer und müsst diese Familie zusammenschmieden. Familie, es sind noch zwei oder drei Leute. Heil Sithis! Ja, machen wir. Bei Sithis, was Das für hier, ein ich bin Chaos. der Zuhörer und so. Das ist dann wohl das Ende. Nein, nicht Was? ganz. Die Mutter der Nacht hat Und wieder was hat sie Zuhörerin. Gesagt? Ich muss noch einmal mit dem Armand. Aha, nicht Armand. Armand Montier. Armand Montier? Aber das würde ja bedeuten, Der Auftrag ist immer noch da. Ihr Der echte meint, Kaiser muss es ermordet ist noch werden. Nicht zu spät? Aber wie? Unser Plan ist gescheitert, alle sind tot. Die Familie. Unsere Familie wird weiterleben. Wie ihr wollt, mein Zuhörer. Bringt in Erfahrung, was dieser schleimige Bastard Mortier zu sagen hat, und schickt dann den Kaiser zu Sithis. Aber wenn ihr dort fertig seid, gibt es doch keinen Grund mehr, hierher zurückzukommen, nicht? Könnten wir uns nicht in der Dämmersternzuflucht ein echtes Zuhause aufbauen? Stoßt dort zu Babette und mir, wenn ihr die Sache mit dem Kaiser erledigt habt. Und keine Sorge, ich finde schon eine Möglichkeit, die Mutter der Nacht zu transportieren. Und jetzt los mit euch! Geil. Und kommt mit einem Fass voller Gold zurück, ja? Babette, Kleines, Ja, bestimmt. Packt eure Sachen, wir gehen! Ich hatte gehofft, dass ihr das sagt. Dämmersternzuflucht gefällt mir nämlich besser. Da habe ich, glaube ich, in dem Part gesagt, ich würde gerne da hinziehen, oder? Cicero ist dort, ich freue mich auf den Cicero. Aber Leute, ich gehe jetzt zuerst zum Amaund Motierre in der gefangenen Mähre. Wir sehen uns dort. So, ich bin angekommen in Weißlauf, die Wache hat mich gepackt und für 1000 Gold wieder. Wir haben gerade erfahren, dass jemand versucht hat, den Kaiser zu ermorden. Nein. Es hat nur seine Doppelgänger erwischt. Eben, wir haben den Doppelgänger erwischt, bla bla bla. Sie haben mich da gerade wieder wegen 1000 Gold irgendwie müssen festnehmen. Doch ihr wart einst ein Ist das Mensch. mit dem Assassinengeist? Ja, und als Mensch Beflaggt Mähre. Ah, das ist ja weiter. Fix ist sie ja. Alfred Kampfgemurmler. Schön. Amo, wo bist du? Sind wir? Du siehst cool aus, du bist Ich auch muss durch. eine hungrige Tochter ernähren. Also zählt für mich nur, dass ich meine Erzeugnisse verkaufe. Wisst ihr, Hulda? Was ist? Ich sagte doch, ich möchte nicht gestört werden. Bei den Göttern, ihr lebt ja noch. Aber ich habe gehört, eure Zuflucht. Bitte, ihr dürft jetzt nicht denken, ich hätte irgendetwas damit zu tun. Ich wollte, dass der Kaiser stirbt. Der wahre Kaiser. Das will ich immer noch. Es war Maro. Er... Der Kaiser. Der echte Kaiser. Wo ist er? Ihr meint, nach alledem ist die dunkle Bruderschaft immer noch willens, den Vertrag zu erfüllen? Das sind ja verblüffende Neuigkeiten. Wunderbare Neuigkeiten. Gut für den Der Ruf. Kaiser befindet sich immer noch in Himmelsrand, aber nicht mehr sehr lange. Er ist an Bord seines Schiffes, der Kataria, die in der Bucht von Einsamkeit vor Anker liegt. Doch ihr müsst euch beeilen. Wenn es euch gelingt, an Bord dieses Schiffes zu gelangen und Titus Mede den Zweiten zu töten, wie vereinbart, dann verrate ich euch, wo sich das Versteck befindet, das euren Lohn enthält. Sehr schön. Ja, jetzt tue ich gleich ein bisschen nachfragen. Ihr macht wohl Witze. Das ist der richtige Kaiser, nicht irgendein billiger Doppelgänger von Septim. Er wird sicher von Elite-Leibwächtern umgeben sein. Ihr werdet alle Hände voll zu tun haben. Andererseits glauben alle, die dunkle Bruderschaft sei gänzlich ausgelöscht worden. Vielleicht sind sie ein bisschen nachlässiger als sonst. Umso besser, ja. Ja, der Maro, den würde ich auch noch gerne umlegen. Ich kann gut nachvollziehen, dass ihr diese Rechnung begleichen wollt. Okay. Zuletzt ist er am Hafen von Einsamkeit gesichtet worden, wo er die Abreise des Kaisers vorbereitet. Danke sehr. Bitte, beeilt euch. Das Schiff des Kaisers wird nicht ewig vor Anker liegen. Ja. Wir sehen uns in Einsamkeit, hä? Leute, das Spiel ist amigs so der Hammer. Ich komme rein, die Wachen packen mich natürlich, sagen ja 1500 Gold zurück in die Burg. Ja, voll easy, gebe ich. Dann stehe ich dort vor diesen Wachen. Hey, ich kenne dich! Du bist der, der in den Turm hineingegangen ist. Kurz darauf ist der Doppelgänger vom Kaiser gestorben. Und dann der andere nebendran. Ja. Und ich so, ja. Also sie haben nicht mit mir geredet, sie haben einfach so vor sich hergeredet. So. Dann bin ich halt weitergelaufen. Der Kaiser hatte also einen Sie wissen, wer ich bin und ja, gleich nicht, weißt du. Gleich packen sie mich nicht. Das ist voll zu dumm und sie checken auch nicht, dass die Dunkelbruderschaft gleich nicht ausgelöscht ist, auch wenn sie mich kennen. Oh mein. Ja. So, das optionale Ziel, der Maro. Oh, was hat da für Texturen? Schau's mal. Den sehe ich wahrscheinlich nicht von da oben, hä? Das ist ein bisschen schade. Jetzt würden wir gerade von da oben her meucheln. Ja, aber das ist voll schade. Wie weit muss denn her? Oder ist wirklich niemand rum? Ah, dort sieht es raus. Nein, Lautlosigkeit will ich da. Den will ich da. Nein, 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 Klinge des Beklagens will ich da. Und ich will noch Aura flüstern. Okay. Jetzt der Berg sieht mich. Ah. Ich muss euch bitten, damit aufzuhören. Dieses Geschrei macht die Leute nervös. Es war ein Geflüster, es ist das Aura-Flüstern. Scheiß Spiel. So schade, von das her kommt hat's Ich weiß zwar nicht, gegen welches Gesetz ihr mit euren Aktivitäten gerade verstoßt, ja, aber ich werde euch im Auge behalten. Whatever. Was macht meine Schattenwähre da unten? Ah genau, ja, ich habe mich da eingeportet. Wer sieht mich? So. Du bist gerade dort unten hergeportet, das ist ja cool. Ach, ich weiss nicht, wer mich entdeckt hat, ist mir jetzt auch egal. Er war auf jeden Fall nicht gewesen. Mein Assassinengeist macht den Rest. Mein Ross kämpft auch mit. Seht ihr, das meine ich, das ist die dunkle Bruderschaft Ross. Das ist voll übel am Mitschlägeln. Nein. Die möchten da gut Jagd. Ist sie da? Okay. Dann müssen wir uns zum Schiff begeben. Ich sage, das mache ich gerade durchs Wasser. Schwimmen wir doch dort führen. Ich würde sagen, ich schleiche mich dann auch gerade an Bord, eben auch übers Wasser. Ich hoffe es auch. Zuerst mal voll. Oh nein, Wecker wieder nicht gestartet. Dort ist sie ja schon. Ach Leute, ich weiss gerade nicht, wie lang das der Part ist. Ja, ich glaube, ich tue jetzt, bevor wir aufs Schiff gehen, tue ich ihn noch beenden. Auch wenn er jetzt nur ein kurzer ist, der letzte war nur ein langer gewesen. Ja, es gleicht sich wieder aus. So, dort an Bord ist der Real Kaiser. Wir werden vernichten. Schlagfarbe? Keine gehört, egal. Wir sehen uns das nächste Mal. Peace!